Ein Sprichwort sagt, dass es besser, wenn du Zeit verlierst mit Freunden, als wenn du Freunde verlierst mit der Zeit. Was ist in dein Leben? Hast du Zeit auch mal für Freunde? Oder dass du mit der Zeit alle Freunde verlieren? So manche Personen sagen mir, ich habe nicht mehr Freunde. Ich habe mein Leben bloß an Arbeiten angestoppt. Ich habe mein Leben bloß am Eigenen gestoppt. Und sind irgendwann so furchtbar arm geworden, dass das Einzige, was ihm übergeblieben ist bloß Geld und keine Kontakte und auch nicht Kontakte mit Gott. Eine ganz extreme Armut ist, wenn Menschen nicht mehr Kontakte haben. Manchmal, wenn jemand in einer Depression ist, wenn der ganz ohne ist, und nicht wieder weiter fragt, hast du eins eine Freundin, einen Freund, eins Mann, mit wem du frei darüber reden kannst? Habe ich nicht. Das ist sehr armvölker. Ich habe nicht eine Person, wo ich vertrauen kann, wo ich mal über Sachen reden kann. Das ist sehr arm. Und die Kontakte muss man abbauen. Wenn du das hier nicht, dass man Völker von einem Tag haben, ein Vertrauen hat auf jemand. So, das ist wichtig, dass Zeit nicht stoppen, wenn es uns dort weniger Zeit braucht. Was im Leben so viel Energie frisst an uns Leben, als nicht die Arbeit oder die Projekte, die da funktionieren, sondern da, wo das nicht funktioniert. Wenn du eine Seele eins für so sehr hart teuer und sagst, ich will nicht mehr vor dich, kannst du mir mal helfen, ich will nicht vor dich mit dieser Sache. Und wenn ich dann mit jemand frei darüber reden kann, sage das ist so schön, dass ich mich ausreden kann, das ist so schön, dass ich reden kann. Und dann ich sage, wenn man Freunde hat, es ist, wenn man ordentlich ein bisschen Verstand liegt, nicht? Wenn ich brauche ja nicht alles weiter, sondern ich muss bloß weiter, wer das weit. Dann kann ich anrufen, dann kann die Frau und dann können die Menschen mithelfen. Also, Zeit mit Freunden verlieren ist nicht Zeit verloren, das ist besser als nachher die Freunde mit der Zeit langsam verlieren, alles und einsam sind. Eine große Einsamkeit, was viel ist. Sogar in der Bibelzeit, eine Sprüche redet als von diesen Kontakten. Spezifisch zum Beispiel sagt ein Text in Sprüche Kapitel 13, Vers 20 folgendes. Da sagt uns die Bibel in Vers 20 von Kapitel 13 die Sprüche, wer mit weise Menschen umgeht, der wird weise. Wer mit Dummheit umgeht, der wird irgendwann Anblick erleben. Also mit Freunden, die weise sind, oder mit Freunden, die Narren sind, die Dummheit sind. Was ist dein Freundeskreis? Das gibt Menschen, die haben so weise Freunde, die sind einfach, die helfen einfach mit. Das gibt Menschen, die haben keine Freunde. Einzige haben so einen Freund, was verstehen, sogar in Netzwerken, sogar am Facebook, am Instagram und andere Städte, wo die einfach bloß Sachen nur checken, was die verstehen können. Zeit seht ihr mit Menschen, es ist so als Arbeitszeit. Es ist eine wichtige Sache. Wie viel habe ich mir all viel gespart, wenn ich eins bin gefragt habe und mit anderen Sachen, mit anderen Menschen darüber rede, und die hat mir so viel helfen können. Und das ist mir immer wieder so schön, auf dieser Welt brauche ich nicht allein, da ich kämpfe. Da sind so viele andere Menschen, da kann ich einfach Frauen, und nicht ganz so stolz sein, nicht die Frau, sondern einfach sagen, okay, ich brauche das nicht weiter, aber so schön, dass andere weiter, und so haben wir uns jeden, die helfen. Magst du auch wieder eine Oase in deiner Seele erleben, indem du ein guter Freund oder eine gute Freundin bist, und auch gute Freundschaften siehst, dadurch kannst du deine Umwelt besser abbauen und über allem auch die selbst, und die können die besser helfen, auch dein Verhältnis mit Gott zu fördern.